Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Das ist eine freundliche und africanische Musik, die ungefähr 100 Jahre vorhin begonnen hat. Sieht, ich weiß meine Sachen. Das ist, weil ich ein klassischer Adult bin. Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this and go to sleep. Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Ich würde gerne eine magische Lampen haben, wie in der Latte. Bis zum nächsten Mal. The word piano means a gentle sound. The original name was... Klavichemfallo... Col piano... E forte. Ja, ich will stick with piano. I was finally discovered by a talent agent yesterday. But they wanted me to be in a horror film. They said I didn't even need makeup. How rude! Nice to see you back. It's time for the download top ten. We've got some rocking songs lined up for today. Let's start with today's top ten downloads. It's finally summer. Time to hit the beach. By the way, did you know sound travels faster through water than through air? That doesn't speed up the beat of the music, though. Salve, abitanti di Ostilia. Benvenuti al primo show di note al top della vostra Barbara. Sempre informati sulle ultime novità con la Nintendo Wi-Fi Connection. Ed ecco la classifica dei dieci brani più scaricati. Hello, Grime City. It's that time again. Time for the download top ten. I'm Barbara, and here are today's top ten downloads. No need for applause. Just send money. This is a good time of year for traditional Japanese blossom viewing. Get out with your friends and enjoy some Japanese food and drink. And when you do, play this song. I kind of expected something to happen. During the millennium. So I spent all my money in 1999. Imagine my embarrassment when the world didn't end. Nintendo Wi-Fi Connection de mo atarashiii gakkuu wo downloadした? Atasino konomi de erranda guok ga sorotteru wa jo. O uchi de dekinakte mo, DS Station na aru o misse de download dekiru wa jo. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo. Aber uno solo es muy poco, porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas, y querría tener también un asiento muy grande. You don't believe in ghosts and UFOs and stuff, do you? Ah, kids, you're so full of crazy dreams and fantasies. Wait, what's that behind you? Okinawaは昔,琉球王国っていう王国だったのよ. 王国って憧れるわ。 私が女王様でみんな私の前にひれ伏すのよ. え?お前なんかすぐ追放だって? 失礼ね。 知ってた? ライブハウスって和製英語なんだって。 チラシとかポスターとかで使いまくってたわ。 え? クラブウィズライブミュージックっていうのが正しいの? そんなの聞いたことないわよ。 Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo. Pero uno solo es muy poco, porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas, y querría tener también un asiento muy grande. Wasn't that fun? That's it for the Download Top 10 today. But I'm always getting new information, so check back soon. See you next time. アラビアンナイトってお話ししってる? 千夜一夜物語とも言うわ。 千夜にわたってシェヘラザードっていうお姫様が語った 200近くの物語集のことよ。 どう? あたしって物知りでしょ? Do you know what piano means? Wenn ihr eine Jam Session spielt, könnt ihr auch den Gesangspart übernehmen. Wählt einfach den Melodiepart aus und dann, ob ihr singen wollt oder nicht. Wenn ihr Singen üben im Singenmenü wählt, könnt ihr eure Gesangskünste verfeinern. Bis zum nächsten Mal. The word piano means a gentle sound. The original name was... Yeah, I'll stick with piano. The original name is Goma. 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 Genau richtig. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Nintendo Wi-Fi Connection, ¿te知ってる? 簡単,安心,無料で、ゲームが楽しめるWiiと Nintendo DSのインターネットサービスのことよ Wi-Fiにつなげれば、もっとバンブラが楽しくなるわよ Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this. And go to sleep. Sunday's almost over. I'm sure many of you out there are dreading the new week. You can cry on my shoulder again this time next week. Meanwhile, listen to this. And dream of the beach. Some people have been writing in, daring to suggest that my musical tastes are more old age than new age. Ah, what a cheek. Let me tell you, I'm a child of the age of Aquarius. Neulich hat ein Stadtmagazin doch wirklich zu meiner Sendung angemerkt. Ich hätte einen angestaubten Musikgeschmack. Was für eine Frechheit. Moderna. Was für eine Frechheit. Moderna als meine Musik ist doch nur Musik aus der Zukunft. Die sollten mal diese hypermoderne new age Musik hören. Oki na wa ongaku wa. Oki na wa ongaku wa. Doremi fa solashido no le to la o nukuno ga tokuchou na no. Tameしにフリー演奏のピアノ演奏でドレミ fa solashido no le to la o nukuno ga tohite higite mi te. Do? Oki na waっぽいでしょ?